Der Siemens VS6 A111 Bodenstaubsauger überzeugt mit einem leistungsstarken Motor, der eine hohe Staubaufnahme bei niedrigem Energieverbrauch bietet. Das PowerSecure-System sorgt dafür, dass die Saugleistung konstant hoch bleibt, selbst wenn der Staubbeutel sich füllt. Dank des Hygienefilters wird die ausgeblasene Luft sauber gehalten, was besonders für Allergiker von Vorteil ist. Mit seinem kompakten Design lässt sich der Staubsauger einfach bedienen und platzsparend verstauen. Das integrierte Zubehör wie die Fugendüse ermöglicht eine mühelose Reinigung schwer zugänglicher Stellen. Der Siemens Staubsauger bietet eine umschaltbare Rollendüse, die sowohl für Hartböden als auch Teppiche geeignet ist.